Moien, es sind Kiwanis-Püppchen und ich begleite dich während dem Aufenthalt am Spidol. An diesem Film erkläre ich dir den Auflauf von dem Tag am Spidol, wenn du operiert musst gehen. Dafür weise ich dir, wie diesen Tag für Charlotte verläuft. Natürlich geteilt von seiner Mama begleitet. Der Doktor erklärt dir, dass ihr einen chirurgischen Angriff bei dir möchte, für das du ganz gesund bist. Während der Operation musst du bei den Anästhesist gehen. An engem Gespräch zusammen mit den Eltern evaluiert ihr deinen Gesundheitszustand, für sich zu vergewissern, dass du an aller Sicherheit operiert kannst gehen. Der Anästhesist erklärt dir, dass du über deine Maske Gas anatmen musst, für angeschlafen zu gehen. Danach kann der Chirurg dich operieren. Du brauchst dir keine Sorgen zu machen. Sobald du schläfst, siehst, hörst, riechst du nicht mehr. Während der Operation bleibt der Anästhesist bei dir, für deinen Herzschlag an den Atmung zu überwachen, und für euch zu gehen, dass alles gut geht. Hier erklärt dir auch, dass du den Tag von der Operation ernüchtert musst sein. Ernüchtert sie bedeutet, dass ihr vom 4 Uhr vom Mitternacht nicht mehr Gläser getrunken wird. Wenn du Medikamente holen musst, musst du dem Doktor das sagen. Der Anästhesist wählt am Tag die Medikamente aus, dass du während der Operation kriegst. Entweder als Stöpchen, als Spritz oder für zu schlucken. Das Medikament kriegst du just für Angriff und hilft dir, dich zu entspannen. Da gehst du in der Sicht angewiehen. Hier seht ihr auch, dass es wichtig ist, dass du den Tag für Angriff ovest, ein Duschhölz oder ein Bide gehst und den Haar wäschst. Natürlich muss dein Dudu auch an die Waschmaschine. So, da gesehen wir heißt den Tag von der Operation. Haut ist ein besonderer Tag für dich, weil du ans Spital gehst, für operiert zu gehen. Natürlich geht deine Mom oder dein Pap oder allen zwei mit dir. Für dich musst du an den Accueil gehen, für dich anzumelden. Sobald die Papiere in Ordnung sind, sieht sie dir, wo du hingehen musst. Die Infirmiere empfängt dich und weist dir dein Zimmer für den Tag. Bett leidet komisch Tier. Das musst du unduen, ehe du an den Operationssaal gehst. Die Infirmiere füllt ein Dossier von den Infirmieren mit den Eltern fertig aus und legt ihre Bracelet an, wo dein Name und 4 Nummern draufstehen. So weiß jeder zu jeder Zeit, wenn du bist, auch wenn du schläfst. Sie guckt, ob du auch keine Nähler auf den Finger und Face Nägel hast, weil die Farbe von den Nägeln dem Anästhesist ermöglicht, zu kontrollieren, ob es dir gut geht. Du musst den Bijouen austun, weil du Mikroben drauf können sind. Die Infirmiere fragt dich, ob du ernüchtert bist, und musst den Temperatur. Erst du dann an den Operationssaal gehst, schickt die Infirmiere dich nachher auf die Toilette Pipi machen. Und dann kriegst du dein echtes Medikament, für dich auf die Operation vorzubereiten. Kannst du dich erinnern, wie der Anästhesist dir das erklärt hat? Durch das Medikament bist du entspannt und man gestresst. Pass auf, dass du dein Dudu an den Kiwanis-Püppchen nicht vergisst. Sie sind den ganzen Tag bei dir. Den Operationssaal am Spital ist der Platz, wo ganz strenge Hygienenormen angehalten müssen gehen. Hände waschen, eine Maske umtun, für dass keine Mikroben verbreitet gehen, eine Charlotte absetzen, für die Haare zusammenzuhalten. Am großen Ganzen ist das ein Platz, der ganz proper muss sein. Den Eltern, die ja nicht die richtigen Kleider dafür haben, dürfen dafür nicht mit dir durchgehen. Aber keine Sorge, dein Dudu und den Kiwanis-Püppchen bleiben bei dir. Die Infirmiere aus dem Operationssaal empfängt dich. Da kannst du deinem Papa und deiner Mama nach einem dicken Kussi gehen und ihnen bisher noch sagen. Da kannst du an den Operationssaal, wo viele fremde Apparate sind. Dem Monitoring heißt das. Da sagt der Anästhesist, wie du atmest und wie dein Herz schlägt. Die Cialität, eine Lucht, die ganz viel Licht möchte, mit kein Schirter werft. Den Operationstisch und so weiter. Mach dir keine Gedanken, dein Dodo und den Kiwanis-Püppchen sind da. Lo also Anästhesist für dich anzuschlafen. Und das mit Hilfe von der Maske, die hier dir ja schon während deiner Konsultation bei ihm erklärt hat. Hier rät dir, an etwas Schönes zu denken. Sobald du angeschlafen bist, kriegst du eine Perfusion. Das ist ein kleiner Schlauch, den an den Venen am Arm gelöst wird. Und durch den du, wenn es nötig ist, Medikamente gegen den Weg kriegst.
Den denkt auch dazu, dich gut zu hydratieren, für dass der Körper Produkte von der Anästhesie eliminieren kann. Das ist wichtig, dass du bis dass du heim gehst, gut darauf aufpasst. Lo kann der Chirurg dich operieren. Wenn der Angriff fertig ist, also Zeit, dich zu waschen. Häufig wird den Anästhesist dich über deine Maske Sauerstoff anatmen. Ihr den älteren beidig können, musst du noch ein bisschen an der Salle de Réveil bleiben, wo auch Überwachungsapparate sind. Eine Infirmier bleibt bei dir. Wenn der Anästhesist seinen Akkord gibt, kannst du zurück an dein Zimmer. Keine Infirmier kriegt Bescheid gesagt, dass sie dich sicher kommen kann. Ihr sie dich sicher könnt, informiert sie den Eltern, dass du die Salle de Réveil verlassen kannst und dass sie bei dir kommen können. So, jeder ist gut am Zimmer gekommen. Denk du an den Kiwanis-Pöpchen noch. Die Infirmier erklärt dir, dass du ab einer bestimmten Zeit, die den Anästhesist auch hat, trinken kannst. Und du nur, wenn alles an der Reihe ist, auch essen kannst. Wenn du dann ausgeruht bist, erlöscht hast, kannst du mit einem Freiwilligen aus der Equipe de Gribouille spielen. Sie proposieren dir ein Spiel oder ein Buch auszusichern. Erst du am Heim darfst gehen, musst du Gläser getrunken und auf die Toilette gewischt sein. Du musst auch warten, bis das den Anästhesist und der Chirurg bei dir waren. Sie müssen allen zwei ihren Akkord gehen, für dass du am Heim darfst gehen. Den Tag danach rief deine Infirmier de Jun, für nur zu fragen, ob alles an der Reihe ist und für ob eventuell Fragen von deinen Eltern zu antworten.